Diktate aus dem deutschen Schrifttum. Anton Schnack im Fischerkahn. Wenn ich in der Knabenzeit nach Schulschluss im teerschwarzen Fischerkahn durch die Schilfrohrränder der fränkischen Saale ruderte, um nach den faustgroßen Nestern des Teichrohrsängers zu suchen, kannte ich alles. Pflanze, Vogel und Fisch, und alles war mir vertraut. Ich kannte das hohe, blasse Wiesenschaumkraut, den Platz der dicken Pfefferminze, das saftige Röhrlein des Sauerampfers. Ich kannte die braunen Stecken des Haselnussstrauches und die glatten der Uferweide. Ich wusste, der schwarze und kluge Kopf gehört der Wasserratte, und das züngelnde, sich hin und her wiegende Häuptlein war eine schwimmende Ringelnatter, die von Ufer zu Ufer sich rollte. Da war mir alles vertraut, wenn ich über dem Kahnrand lag und auf den Flussgrund schaute. Ich kannte den Barsch, der sich mit Behagen an den Rohrschäften herumwetzte, und den langen grauen Speerleib des stehenden und lauernden Hechtes erspähte ich von weit her, und ich hatte nicht die geringste Furcht vor seinem Säbelmaul.